Und du wirst sichere Zeiten haben, eine Fülle von Heil, Weisheit und Erkenntnis, die Furcht des Herrn, die wird Zions Schatz sein. Du solltest die Furcht des Herrn erwählen, die Furcht des Herrn, von der immer wieder geredet wird in der Bibel, auch in den Propheten gerade, wird hart gepredigt gegen Sünde, Verdammnis und Verwüstung, die Furcht des Herrn. Du solltest die Furcht des Herrn erwählen, wenn du nicht zugrunde gehen willst. Aber es gibt nicht nur diesen negativen Teil, die Konsequenzen, wenn du den Herrn nicht fürchtest, dass Gott ein strafender Gott ist, ein furchtbarer Gott ist im wortwörtlichen Sinne, dass er zu fürchten ist. Der positive Teil ist, die Furcht des Herrn, die wird Zions Schatz sein. Die Furcht des Herrn sollte für dich ein Schatz sein. Und was ist ein Schatz? Ein Schatz ist extrem kostbar. Ein Schatz ist etwas, das du findest, das du nie wieder verlieren willst, für das du dankbar bist. Die Furcht des Herrn, das sollte dein Schatz sein. Du solltest dich freuen, den Herrn zu fürchten. Du solltest Freude daran haben, Scheu zu empfinden vom Herrn, zu erzittern vor seinem Wort. Das ist alles biblisch. Das ist alles, was ich dir zitiert habe. Es sollte dein Schatz sein, den Herrn zu fürchten, worüber du dich freust und etwas, was du nicht verlieren willst. Du solltest Angst davor haben, die Furcht des Herrn zu verlieren. Nicht nur aufgrund der Konsequenzen, die sich treffen werden, sondern auch aufgrund dessen, dass wir uns eben Gott nahen, dass wir Gemeinschaft mit dem Herrn haben, durch Scheu, durch Furcht des Herrn. Das ist ein wichtiger Teil dessen, Gemeinschaft mit Gott zu haben, eine Beziehung mit Gott zu haben, echte Gemeinschaft mit Gott zu haben. Nicht, was die liberalen Kirchen sagen, die zum Vater beten, als Daddy, mein himmlischer Daddy. Wenn du sowas sagst, dein himmlischer Daddy, weißt du was, ich möchte dir am liebsten eine Orfeige geben. Das ist so lästerlich, das ist so respektlos, das ist so extrem furchtlos vor Gott. Wie kannst du so vor Gott reden? Mein himmlischer Daddy, schäm dich aus.